Okay, mei hat die e liebe Stimm. Da laufen doch glatt die Dohlen davon. Die Katze, die am Boden liegt, das ist der Spieler. Und die Katze, die daneben ist und so umetum pfaucht die andere an, das ist der Preston. Und bei herrlichstem Fallout 4 Wetter grüß dich zurück und schau net wie e Autobus. Ja, wie du siehst, wir sind mit unserer Piper unterwegs. Ich hab ja gesagt, wir kleiden sie anders ein. Wart einmal, ich hab ja da heroben, schau her. Genau. Transfer. Ich hab ja da alles, was wir noch brauchen. Im Gürtel braucht sie das, braucht sie das, das, das und die Strimpf, genau. Damit sie ausschaut wie Pippi Langstrumpf für Arme. So, Piper, komm her, du geile Nudel. Hey, schieß los. Ja, wenn ich losschieß, dann bist du nimmer da. Das will ma natürlich auch net. Eins, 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 eins. Nimmst das auch gleich alles mit? Passt, das werden wir bei uns verstecken. Und sie kriegt jetzt noch das. Nein, nein, du, Minka, du, ich sag, das hörst du. Was war denn das jetzt? Bracers. Keine Ahnung, was ein Bracer ist, aber ist ja wurscht. Da ist Korsett. Zieh dich aus, kleine Maus. Dann toben wir uns aus. Aus! Oh Gott, die Episode mit den Aus. Warte mal kurz. Ach so, das sind die vergoldeten. Night Vision Black. Wie schauen die aus? Na ja, na ja. Mädchen? Du bist ein richtiger Wautzinger-Sepp, du. Geil. Okay, was machen wir? Genau, wir haben gesagt, ausräumen. Wir müssen unser Liesel auch noch ausräumen. Und dann müssen wir noch zu Preston und dann haben wir noch das vor und dann müssen wir noch das machen. Dann müssen wir noch das da und das da und das da. Und vor lauter das und das und das da kommen wir gar nicht mehr zusammen heute. Genau, die Waffen tun wir da einer, weil wir warten ja noch ab, bis wir die nächste Stufe des Sammlers haben. Gell? Boah. Ma hörst, Alter, da stellt's mir alles auf. Warte mal kurz. Also, ja, da stellt's mir alles auf. Selbst die Haare am Sack. Schweißerbrille weg. Braucht keiner. Da, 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 da. 210, wer so viel wiegt, hat Übergewicht. Sei dir dessen bewusst. Ja. Glaub. Perfekt. Hast du. Hey, wohin? Klar, schau's dir an. Ja, gern. Immer doch, mein Mädchen, du. Du Mädchen für alles, oben ohne und unten nix. Darfst du auch noch haben? Ja. Genau. Haben wir alles. Perfekt. Wenn du mir eine zweite Druckpresse basteln könntest, wenn du schon dabei bist. Mädchen, das ist mir leider zu viel Arbeit. So schlau ist unser Mädchen noch nicht. Wir kennten aber schauen. Geh, kumm, du Botschen, ha? Mein Gott, du, diese Piper macht mi aa schon fertig. Wart amal kurz. Ich möcht jetzt was ausprobieren. Und zwar der Gatling Laser. Wenn ich doch nur wüsst. Powerful. Na, ich such was Bestimmtes. Und zwar, ich bin ja im Englisch ja net unbedingt das beste Stück auf Erden. Bist du deppert, do kriegst ja Augen-Aids. Na, das schaut ja scheiße aus. Boah. Was heißt rot wie die Farbe der Liebe? Und wenn du schleichen willst, dann sieh di eh ka Schwein. Mündungsbremse. Minigun. Ich hätt gern gewusst, wie das heißt, wenn ich da den Dings haben will. Wart mal. Na, das schaut aus. Der streut mir noch zu viel, weißt? Bin direkt hinter dir. Das freut mich, Piper, dass du genau hinter mir bist. Genau da, wo ich di haben will. Ich weiß, du bist eine alte Analytikerin. Du analysierst ja auch so viel. Eigentlich auch für den Arsch. Aus. Wart mal kurz, was haben wir da noch? Okay. Wie viel Stimpacks haben wir denn überhaupt mit? Weißt du das überhaupt? Taking Independence. Karte, bla bla bla. Bla bla bla. Dann machen wir das schnell mit dem Ranzigen da, gell? Wart mal kurz. Jo. Dann machen wir das mit dem ranzigen Kerl. Juhui, juhui. Na komm, komm, komm. Ja, ich muss wieder ein bissel vorproduzieren. Jetzt wird jeder im Commonwealth wissen, dass die Minutemen wieder da sind. Gell, Piper? Aber süße Augen hast du. Süßes Aug 1, 2, 3, 4. Genau. Ach so, müssen wir das, den Schas da basteln. Ja, dann basteln wir den Schas. Wenn's der Meister Proper so will, kann er's haben. Wart mal kurz. Die alte Feigwarze. Wo haben wir denn den Schas hin? Den Schas, da wir da her schasen. Ha? Wart mal kurz, dass wir da ein bissel, also damit es da alles ein bissel eine Form hat, weißt du, wie das ist? Der Preston, der, boah, der Der nagelt uns sonst. Sobald ich das einschalte, sind wir bereit zum Senden. Ich denke, es könnte schlimmer sein. Sobald ich das einschalte, sind wir bereit zum Senden. Sieh mal um, was sonst noch hier übrig ist. Ach so, ich bin eine Qualle. Sobald ich das einschalte, sind wir bereit zum Senden. Ja, du sollst jetzt hinhucken. Mei, du alte Rumpel. Steh auf. Du Geile. Irgendwas hab ich da grad falsch gemacht. Wie viel Strom braucht denn die? Hat eh 10 Strom. Wart einmal. Ach so, da brauch ich einen zweiten. Ich bin ein Pferd. Oh Gott, das ist das mit dem Pferd. Hast du kein Pferd bei der Hand, ist alles rundherum verkehrt. Wir brauchen einen Siedler, einen siedlerischen Siedelsiedler, der uns, oh, 15, der uns da diese Sachen verbindet miteinander, gell? Weil das muss ja alles in einer schönen Verbindung stehen, weil sonst haben wir kein Schwitzen. So, Spiel, wenn jetzt anhörst, keine Zeit. Ich hab schon Zeit, aber YouTube net. Ist alles immer so schnelllebig. Weil spätestens dann, wenn ich morgen ein Video außebring, ist das vorgestern schon veralt. Ah, falsche Tasten. So, ich brauch so einen Siedler. Ja, Mama Murphy, wie ist das, ha? Ja, da haben wir einen siedlerischen Siedler. Das ist ein siedlerischer Siedler. Das ist sie. Warte mal, was ist denn da? Ist die Depperte unterwegs. Brauch einen Siedler. Einen Siedler. Wo ist ein Siedler? Sturge, das können wir. Ah, den Sturge machen wir, lassen wir die Arbeit nicht machen. Weil das ist ja, da ist er ja zu überprivilegiert dafür. Wo sind denn eigentlich die anderen Quasselstrippen? Ich brauch einen bei der Burg unten. Da, was will sie? Steht mitten im Regen und tut nix. Also, das ist so eine. Frage, da laufen 15 Weichbirnen umetum, aber keinen einzigen find ich. Wahrscheinlich schlaft er wieder in mein Bett. Nein, nicht einmal. Wo hab ich noch Betten hingestellt? Ah, das ist der Vault-Tec-Vertreter, das ist er. Weißt was, ein Vault-Tec-Vertreter, den lassen wir das nicht machen. Dann nehmen wir ihn. Er schaut schon so wissbegierig aus auf neue Erfahrungen. Perfekt. Aha. Und jetzt zurück zur Burg. Dann reisen wir zurück zur Burg. Boah, 20 %, ja, jetzt müssen wir anzahlen. Bist du deppert? 20 %, das musst du dir vorstellen. Das musst du im geistigen Auge vorstellen. Ja, genau. Ich weiß ja gar nicht, wo wir jetzt weitermachen. Machen wir jetzt mal ein bissel Story. Die Minutemen hätten wir ja jetzt einmal. Warte mal kurz. Ohne die ganzen Fischreste erkenne ich diesen Ort gar nicht mehr. Gell? Da staunst du, wa? Du alte Frikadelle. Musst aufpassen, die Piper, das ist ja so eine. Das war ein geiles Luder. So. Piperino. Du altes Strumpfband. Warte mal. Das lagern wir mal ein. 20 %, fünf Betten, null Wasser. Ja, weißt du was, da können wir jetzt mal eine kleine Bauorgie einlegen, genau. Wart, dich tun wir gleich weg. Dankeschön, Meisterin der Pudelmütz. Der drallen Kniestrumpf. Genau. Also der war nicht die sexy Variante. Ich red da eher von der Biedermeier-Version der 80-Jährigen aufwärts. So, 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 so. Hey, die Mod muss ich mir auch noch mal anschauen. Die haut nämlich auch nicht hin bei mir irgendwie. Die hat da ein bissel. So. Die trägt auch das Leid in sich, genau. Leiden musst du sowieso. Warte mal. Okay, Kennt ma das net da irgendwie so anheften? Na, mal anders machen. Und zwar, da haben wir die Böden. Wart mal, wenn wir da hergehen und das so irgendwie herverpflanzen. Aber auf die Seit nummer. Preston, steh mir net im Weg. Du österliches Prunkstück aus dem Westen. Wart mal. Na. Dann machen wir das so. Ach so, das krieg ich wieder net weg da. Ich sag das. Dieses Spiel macht mich fertig. Entschuldigung. Da, dass ich das Hüttchen da net anbauen kann, weißt was, dann lagern wir das ein. Da war der Preston geil. Eines Nachts hing er glatt am Seil. Man merkt an der Bauweise bei mir, dass ich momentan keinen Bock auf Bauen hab. Das ist. Das erinnert eher so an Rabattmarkenaktionen bei Aldi oder Lidl. Hörst du, Alter? Du brauchst doch gar nicht einmal dumm probieren. Ja, ja, Preston, du alter Gewürzsalamander, du. Wann's mir verratst, was a Gewürzsalamander is, war ich da zufrieden, hörst du. Kann ich dir net sagen, weil ich's net weiß, lass mich in Grad. Perfekt. Was können wir da noch basteln? Wir sind ja schließlich und endlich MacGyver für Arme. Wir können zwar alles bauen, aber sind dennoch nicht unser eigener Chef, weil wir haben unseren Chef da. Genau. Das ist der heimliche Überboss des kompletten Spiels. Dieser Boss ist härter wie ein jeder aus Dark Souls oder Elden Ring. Gell? Du alter Schlawiner, du. Ja, musst aufpassen. Beim Preston zieht's was die Schuh aus. Preston ist schlimmer wie Castle Grayskull oder was das war, so He-Man, Masters of the Universe. Genau. Komplett verschenktes Potenzial. Aus! Rauzbur, du. Ey, was, heut bin ich wieder in guter Laune, gell? Merkt man überhaupt net. Also viel Scheiße reden tät der Burli. Würde er nicht so viel Quatsch dahin brabbeln, möge man doch glatt glauben, er wäre erfolgreich. Naja. Erfolg lässt sich aber nicht in Zahlen messen. Na sicher, in der heutigen Zeit. Pff, lässt sich alles in Zahlen messen. Ach so, das hat da so einen komischen Wichswachs. Weißt du was, dann machen wir das so, schau her, ich bin ja da eh flexibel in meinem Tun und Sein und in meiner kreativen Art und Weise. So, genau. Können wir da noch? Siehst. Ja, nur Klabusterbeeren sind leckerer wie das, was ich da grad zusammenbastel. Lagern. Machen wir so. Siehst? Und er braucht nicht im Regen sitzen. Also wirklich, das ist ja ergonomisch gesehen ja wirklich das Wertvollste, was du machen kannst. Wurscht, ob's jetzt ein Siedler ist oder generell der Preston. Alles ist besser. Genau. Ja, leider, wenn man das so anschaut, das schaut ja wirklich aus wie eine Sporaktion von irgendeinem Rabattmarkenservice. Und der hat auch sicher einen dünnen Stuhlgang gehabt, weil er da an der Wand steht. Oh Gott. Was heißt? Minuteman, ohne mich dar's es wirklich nicht gewinnen. Was brauchen wir jetzt? Jetzt brauchen wir einen Strom. Genau. Hat er ja gesagt, der Bub. Da wären wir da. Du brauchst gar nicht so deppert schauen, hörst. Hau dich gleich nieder. Den tun wir da her. Den tun wir da her. Alter, das ist ja traurig anzuschauen, der ganze Quargel da. Okay. So, Preston. Ah, herrlich, oder? Preston hat das geliebt, Preston hat das gefallen, Piper hat das geliebt. Cozy hätt uns gevögelt dafür. Ja, oh, genau. Aber du wirst lachen, gell? Ich hab einen bestimmten Ablauf vom Ende dieses Spiels ja vorbereitet, beziehungsweise im Gedanken, gell? Ich steh irgendwie auf das mit dem Minuteman, mit der Burg. Auf den Preston, nein, der Preston ist mir scheißegal. Minuteman, aufgepasst. Wir haben von einer Siedlung gehört, die unsere Hilfe braucht. Bitte leistet Unterstützung, wenn möglich. Hey. Wow, wir haben's wirklich geschafft. Ich hab so lange zusehen müssen, wie es mit den Minutemen bergab ging. Das ist wirklich was Besonderes. Jetzt müssen wir zu Ende bringen, was wir angefangen haben. Wir müssen das Commonwealth einen und dieses Mal muss es halten. Also dann, zurück an die Arbeit. Doch jetzt, da Radio Freedom sendet, können wir überall und jederzeit die Leute warnen. Ich lasse es dich wissen, wenn eine Siedlung Hilfe benötigt. Und denk dran, biete jedem Hilfe an, der sie benötigt. Damit bringst du unsere Sache voran. Muss man nur zwischenrein diese Mod anschauen. Warte mal kurz. Daten returning to favor. Das machen wir nochhand. Das müssen wir mal schauen, dass wir da irgendwie jetzt einmal nur das alles so machen, dass die sich nicht beschweren können. Weil, na, was der vom Preston will, keine Beschwerden hören. Die alte Gewürzfurchen. Essen? Überhaupt was? Naja, so alte Mutterbeeren. 16 Uhr. Ihr hört das Minuteman Radio. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ich steh auf das Oldschoolige, was das Ganze im Hintergrund hat. Verstehe. Ja, wenn du verstehst, dann brauch ich nicht reden. Sehr geil. Du alter Gewürzsalamander. Also das wird eine sehr gewürzreiche Episode, genau. Wird ungefähr so gewürzreich, dass du die anschaust nebenbei. Wo tun wir den Schas hin? Ihr hört Radio Freedom. Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. 12. Naja, dabei kennt ma aber das so lassen. Was is, wann ma Okay. Dann is da Minuteman-Dame gestanden. Du kannst von mir aus dich da kreativ entfalten. Okay. Okay, May hat die liebe Stimm. Da laufen doch glatt die Dolen davon. So. Na schau, das könne ma da lassen. Dann ma weg, wann ma das könne ma brauchen, hörst du. Ich mag irgendwie dieses Oldschoolige da mit den Geigen und Violinen und Dingsbums hin und her. Ich find das irgendwie geil. Ah, das müssen ma auch noch alles machen, siehst. Ich werd mich bemühen, dass ich das mit der Mod hinkrieg, weil dann können ma uns nämlich den ganzen Scheiß da entledigen. Energie. Wir benötigen Energie, Energie, Energie. Hier ist Radio Freedom. Es ist 17 Uhr. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ja. Sie passen allesamt auf sich auf. So schaut's mir eh aus, hörst. Bei der so produktiv genial programmierten KI, bist du deppert. Boah. Da war ja Beethoven ein talentloser Notenpisser. Das wollt ich sagen. Warte mal kurz. Kann ma das nicht da irgendwie anheften? Na. Hier ist Radio Freedom. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine Meldungen für die Minutemen zu verpassen. Ja, ich verpass die aber jeden Tag, die Meldungen für die Minutemen. Wirklich, also, na. Okay. Dann kennt ma nämlich, hui! Dann kennt ma nämlich rein theoretisch diesen einen Stromgenerator kennt ma dann nämlich da herstellen, weißt? Nämlich genau da. Na, war gscheiter so, gell? Oder daher. Ungefähr. Ungefähr daher. Ah, da haben ma den Schmarrn. Fahrradlicht. Was es da alles gibt. Ah. Hui! Dann ma den daher. Dann tun ma den daher. Warte mal kurz. Genau. Mei, in Zeiten wie diesen muss ma improvisieren. Nix. Na, das ist. Mädel. Ich weiß, dass du a sturer, geiler Hammel bist, aber deswegen kannst du a bissel auf mich aa horchen. Na fesch. Mei kleine geile Krawatten. Da, genau, das brauchen wir. Das ist wichtig. In Zeiten wie diesen müssen die Notausgänge gekennzeichnet sein. Genau. Brauchen wir noch Schutz. Schutz. Machen wir mal so. Es wird langsam dunkel da draußen. Passt auf euch auf, Leute. Ja, natürlich passen sie alle auf sich auf. Wir halten euch auf dem Laufenden. Ja, ja, sie passen allesamt auf sich auf. Und da passt es dann aa dazu, dass man hergehen können und sagen kann, ja, wir haben Dingensbums und Dingenskirchen, ja. Den stellen wir da her. Für derweil einmal. Wir müssen das später eh umbauen, weil, weißt du, wie das ist, ne? War jetzt nicht so einfach. Wenn du das doppelt nimmst und dreifach zusammenlegst. Wenn du es nämlich so siehst, dann schaut das Ganze wieder anders aus. So, den tun wir da her und diesen tun wir da a Stickel versetzt da her. Genau, jetzt hat's 20 Schutz, 24 Schutz sogar. Sehr geil. Und weil's so lustig ausschaut und weil's so lustig ist, tun wir da a paar Wandgemälde her. Bist du deppert, schau das an, hörst. Da haut's uns die Wandgemälde direkt ins Gesicht. Da, weißt was? Wir hängen das auf. Genau. Das repräsentiert eigentlich das ganze Spiel. Genau. Die Katze, die am Boden liegt, das ist der Spieler. Und die Katze, die daneben ist und so umetum pfaucht die andere an, das ist der Preston. Gell? Das ist so richtig, das ist ja, na. Das beschreibt so richtig die Situation. Brauch einen Hund. Brauch einen Hund. Und einen Hirschen. So, jetzt kannst genau einordnen. Genau. Das ist die Mama Murphy als Hund. Ja, das ist irgendwer, das ist der Preston, das ist die Mama Murphy und der Hirsch ist der Spieler. Genau. Der Spieler ist der blöde Hirsch in dem Spiel. Aus. Ja. Ja, komm mal da mal hin, hörst du. Haben wir das überhaupt schon entdeckt? Wir haben das sogar schon entdeckt, hörst. Was halt ich denn davon? Ha! Ich halt's nicht aus. Eigentlich wollt ich den Scheiß ja gar nicht machen, aber irgendwie, du kommst da dann eh nicht weg von dem Blödsinn. Na okay, Basen bauen oder prinzipiell Siedlungen aufbauen ist, find ich, lustiger als wie alles andere. Gell, Mausel? Das ist nah genug, Fremder. Wir sind eine friedliche Farm. Wir wollen keinen Ärger. Schon gut. Ich will euch nichts Böses. Ich will auch keinen Ärger. Wenn du das sagst, aber sei gewarnt, wir sind bewaffnet. Also mach keinen Ärger. Ich sag dir, die Landwirtschaft ist nicht einfach. Den ganzen Tag auf dem Feld, jeden Tag. Und ständig muss man auf der Hut sein. Was pflanzt ihr denn hier an? Bisher hauptsächlich Tatos. Aber jetzt kommen Melonen dazu. Blake Abernathy. Bist du neu im Commonwealth? Wie lange gibt es diese Farm hier schon? Seit vielen Generationen. Auf jeden Fall waren mein Vater und davor sein Vater schon hier. Was ist mit dir? Schon mal daran gedacht, das Land zu bestellen? Was braucht man, um eine Farm aufzubauen? Mein Vater hätte gesagt, dass du drei Dinge brauchst. Land, Arbeitskraft und Liebe. Du brauchst Land zum Bestellen, steckst die Arbeitskraft eines ganzen Tages hinein und musst lieben, was du tust. Und wer das nicht tut, wird nicht lange überleben. Noch einen Rat. Wenn du eine Farm eröffnest, musst du dich mit den Raidern auseinandersetzen. Warum die viele harte Arbeit, wenn man sich alles mit vorgehaltener Waffe holen kann? Was ist mit den Minutemen? Wenn du dich uns anschließt, können wir uns gegenseitig bei den Raidern helfen. Was du nicht sagst. Ich dachte, die Minutemen wären alle fort. Als die Raider das letzte Mal kamen, hat meine Tochter Mary ihnen die Stirn geboten. Jetzt liegt sie hinter dem Haus begraben. Sie war erst 21 und sie haben sie ohne zu zögern erschossen. Jetzt verstehst du, warum ich froh bin, dass die Minutemen wieder zurück sind. Wenn auch etwas zu spät für meine Mary. Wir bauen die Minutemen wieder auf. Ihr seid nicht mehr auf euch allein gestellt. Wieder aufbauen? Was für eine beruhigende Nachricht. Ich kann dir nicht viel bieten, aber diese Raider, die Mary getötet haben, haben auch ihr Medaillon mitgenommen. Es ist schon seit Generationen im Besitz von Connys Familie. Wenn du es zurückholen könntest, würdest du uns einen riesigen Gefallen tun. Weißt du, wo sie herkommen? Ja, ich glaub schon. Einer von ihnen hat Olivia erwähnt, als sie hier waren. Ich vermute, sie haben sich in der alten Air Force Basis verkrochen. Es ist alles eine Frage der Ansicht, gell? Also, ich würd das aa in der Realität machen, wann ich mit wem red, mich so neben em histelln und so, dass, ja, schau so. Ich weiß net, wo ich das amal gesehen hab. Hab ich das in einem Film gesehen, hab ich das in einer Serie einmal gesehen? Und daher bin ich auf diesen Blödsinn aa gekommen. Genau. Und zwar, warte mal kurz, Daten. Wir brauchen jetzt einmal Daten, genau. Wir brauchen überall Daten, Daten, Daten. Ja. Wieso sind da unten zwei Leute? Das kapier ich noch net. Wieso sind da zwei Leute? Das kapier ich aa noch net. Wie war das andraht? Weißt du was, das machen wir in einer extra Episode demnächst einmal, oder das mach ich außerhalb von dem ganzen Gwagel, so dass wir da dann rein nur Story haben. Haben wir die überhaupt schon entdeckt? Nö, gell? Nö, das haben wir noch net entdeckt, gell? Na, das haben wir noch net entdeckt, dass wir das schon entdeckt haben, dass wir das entdeckt haben. Jetzt ist halt nur die große Frage, ah, das haben wir eh alles schon verbunden soweit, genau. Da fehlen uns noch die zwei Stationen, die zwei fehlen uns, dort fehlt uns was. Reisen wir. Na, das mach ich alles außerhalb jetzt da. Zwischen den Episoden. Genau. Wir werden jetzt einmal kurzweilig zurückreisen in unser Basis. Später werden wir alle zusammen da bei der Burg versammeln. Ja, mal zurück zu Red Rocket, genau. Und dann schauen wir uns den ganzen Gwagel von vorn an. Alles eine Sache des Blickwinkels. Genau. Man muss jetzt schon ab und zu die Perspektive auch verändern, hörst du. So, und bevor ich mir da jetzt weiter um Kopf und Kragen rede, gell? Ich war schon immer neidisch auf Leute, die andere Sachen als Sätze bauen können. Na ja, Mädchen, ob du Sätze bauen kannst, das ist mir ein Rätsel. Oder ob du das kannst, das weiß ich nicht. Das musst du für dich selber entscheiden. Ich für meinen Teil weiß, dass ich das jetzt in Leichtbau umsetz. Genau. Verlassen wir den Gwagel. Und für heute verabschiede ich mich. Genau. Da haben wir unsere Basis, genau. Ja, wir werden uns später sowieso was Eigenes aufbauen. Ich weiß aber nur noch nicht, wo, wie und warum und wieso. Wird eh lustig werden, damit wir da umziehen mit dem ganzen Schas, was wir da haben. Und der Rest ergibt sich dann eh, wenn wir soweit sind. Okay, passt. Also dann, ich werde das hier mal abspeichern. Von abspeichern und abspeicheln ist ein Unterschied. Liegt immer in der Sache der Definition. Und mit diesem Anblick, Piper und die Power-Rüstung, bis zum nächsten Mal. Warte mal kurz, ich muss doch speichern. Ich hab gesagt, speichern, speichern. So, genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.